Ah nice Ah nice Ich gehe zu Uncle Tom 1, 1, 2 Stunden Wenn ich zurück komme, du kochst Heute kochst du, weil ich habe Hunger Ich komme zurück, du hast gekocht Aber ich kann nicht kochen Nein, was soll ich denn kochen? Du weißt, ich kann doch nicht kochen Sei vernappig, weil du dann kochst du zuhause Ich kann nicht kochen Sei nur ich weiß, du kannst nicht kochen Du kochst für dich irgendwas Irgendwas kannst du doch kochen Koche einfach irgendwas Ja okay Ich koche irgendwas Hauptsache ich komme zuhause Und ich habe was zu essen auf dem Tisch Idiot Hey Die Jungen, die koche Das ist gut Ich habe diese Jungen Ich bekomme diese Jungen Ich habe die Jungen Die Jungen Wasser Diese Jungen Die Jungen Spielen mit mir Wasser Was hast du gekocht? Ich hab Wasser gekocht. Du hast gesagt, du sollst irgendwas kochen, aber du dachte ich nur, okay, dann brauch ich eben Wasser. Ich höre richtig. Du hast eben Wasser gekocht. Bin ich ein Goat? Bin ich ein Horst? Bin ich ein Pferd? Zieh ich auf wie ein Schwein? Du kochst Wasser? Schluck doch oder nicht Wasser. Wasser! Wasser! Komm ich, starker Mann, ich soll Wasser essen. Seit wann isst man Wasser? Setz dich hin. Du wirst dieses ganze Wasser heute essen, alles. Setz dich hin und zeig mir, wie man dieses Wasser isst. Ich kenne das nicht. Setz dich hin. Schmeckt gut? Schmeckt gut. Mach dein Pferd zu. Du bleibst hier zu Hause und esse dein Wasser. Ich fahre jetzt mal KFC und esse meine Checking Wings. Idiot. Ist das? Ich fahre jetzt meine Unterhose. Ich fahre jetzt meine Unterhose. Ich fahre jetzt meine Unterhose. Ich fahre jetzt keine Unterhose. Jeder fahre jetzt meine Unterhose. Hey! Anais! Klaus, meine Unterhose? Zeig mal! Warum tut das denn eine Unterhose, Klaus? Das tut mir die Unterhose. Komm her! Zieh das raus! Warum klausst du meine Unterhose? Ich fahre jetzt raus! Warte! Gib mir meine Unterhose! Jedes Mal du klaus meine Socke. Ich hab keine Socke. Du klaus meine Socke und meine Unterhose. Hey! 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 Warum ist hier eine Loch? Warte, was ist das? Warum ist hier eine Loch? Machst du Kaka durch diese Loch? Warum? Bleib das zurück! Ich seh dich noch einmal. Du klaus meine Socke und meine Unterhose. Ich schlage dich! Idiot! Keine Haute kommen jetzt zu Hause! Die Jungen machen so eine Scheibe! Papa, ich geh jetzt, ne? Hey! Warte! Bevor du raus geh, du machst erstmal draußen diese ganze Schnee vor der Haus weg! Weg! Weg damit! Nein, doch! Der Typ, der kommt jetzt gleich! Wir müssen jetzt abhauen! Ist mir scheiße egal! Wenn du die Schnee nicht weg machen! Du bleibst zu Hause! Nein! Ich mach das nicht! Kein Bock auf die Scheiße! Immer muss ich das machen! Mein Gott! Vor allem, wenn ich jetzt los muss! Ich hab kein Bock drauf! Meine Fresse! Scheiße! Shit! Papa! Ich gehe jetzt und meine Freunde schwimmen, ja? Schwimmen! Nein! Nein! Kannst du schwimmen? Kannst du schwimmen? Ich kann nicht schwimmen! Aber ich kann das lernen! Ich kann voll schnell lernen! Du kannst das lernen! Deswegen, wenn du bringst 5 Plus in mein Haus! Schule ist was anderes! Ah, Schule ist anders! Bist du ein Fisch? Bist du ein Fisch? Nein, ich bin kein Fisch! Du bist kein Fisch! Du kannst nicht schwimmen! Ich bin kein Fisch! Ich bin kein Fisch! Ich kann nicht schwimmen! Es ist voll einfach! Einfach so muss ich machen! Dann kann ich das schon! Und so! Es ist voll einfach! Wie siehst du diesen Stein? Wie siehst du diesen Stein? Guck mal! Wasser! Stein! Stern geht rein! Wo ist dieser Stein? Unten! Du bist ein Stein! Wir Schwarze, wir sind wie ein Stein! Wir gehen Wasser runter! Wir kommen zur Show! Guck mal! Alle die Schwarze sterben! Guck mal! In der Zeitung Schwarzer stirbt! Warum? Er kann nicht schwimmen! Warum? Er ist kein Fisch! Wärst du ein Fisch? Ich sage ja! Du bist kein Fisch! Du bleibst zu Hause! Ich will aber schwimmen Papa! Ich will unbedingt schwimmen heute! Egal! Ich will einfach schwimmen! Du willst schwimmen! Kein Problem! Geh! Bade, bade! Ich tue Wasser rein! Dann kannst du schwimmen! Idiot! Sag dir raus! Schwimmen! Schwimmen! Wer sterben oder was? Schwimmen! Ich bin kein Fisch! Ich kann auch nicht schwimmen! Idiot! Geh zu den Fisch! Ich kann auch nicht schwimmen! Fisch! Schwimm! Schwimm! Ich schwimm! Papa! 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 Wach auf, Papa! Papa! Wach auf, Papa! Ha! Jo, was geht, Leute? Das war's jetzt mit dem Video. Wenn das euch gefallen hat, dann würde ich mich über einen Daumen nach oben freuen. Ja, haut rein und bis zum nächsten Mal. Doh! Tja, tja, tja? Tja, tja, tja? Tja, tja! Tja, tja... Tja... Tja, tja, tja!